Wieso sind wir eigentlich alle genau gleich? Ich meine, sind wir mal ganz ehrlich miteinander. Jedes Mal, wenn ich in einen Lift reingehe, will ich, dass keine andere Person reinkommt. Falls es natürlich der Fall ist, wäre es ja nicht so schlimm. Aber der Gedanke ist gleich da, weil ich habe keinen Bock, durch alle vier Kinderwäge müssen durchzuschlängeln. Wir müssen sagen, oh sorry, ich müsste da rasch raus. Das zwei haben dann übrigens ich gedruckt. Ich, der, der ganz hinten im Lift steht, du, sorry, das zwei gehört übrigens mir, ich muss da raus. Genau das Gleiche ist auch im Bus. So die Zweiersitzplätze, die kennen wir alle, die so eine Glasscheibe vorne dran haben. So eine Plexiglasscheibe, nicht eine Glasscheibe. Du bist unterwegs, sitzt rechts, willst ein bisschen rausschauen aus dem Fenster oder die schöne Ortschaft von der Schweiz anschauen. Ja gut, eigentlich nur TikToks schauen, aber egal. Und dann sitzt sich halt so eine mega nette, liebe, ältere Person neben dir. Ist dann einfach wie so, ah, ich müsste jetzt dann bald aussteigen, aber ich will eigentlich nicht der Person sagen, könnten Sie echt aufstehen, ich müsste raus. Warum auch immer, ich tue mich extrem schwer, ältere Personen halt sagen so, hey, könnten Sie echt aufstehen, ich müsste da schnell raus. Als ich auf die Idee gekommen bin, mit 14 über das hure Ding drüber zu steigen, ist irgendwie peinlicher gewesen, als einfach zu fragen, hey, könnten Sie rasch aufstehen und ich müsste da schnell raus. Fragt nicht. Gut, außer du hast Glück, es gibt ja noch die Busse, die da keine Plexiglasscheibe vorne dran haben. Du kannst einfach so unten durchsneaken, das ist irgendwie noch voll okay. Oder auch das mit der Viererabteilung, der Zeug. Ja gut, sind wir ehrlich, das ist ein eigenes Thema für sich. Darüber könntest du eigentlich ein einzelnes Video machen. Über die ungeschriebenen Regeln in einem Viererabteil. Mal einen Kommentar, ob wir genau so sind.